Ein Weihnachtsgedicht. Die Weihnachtsgans für den festlichen Tisch. Das Huhn, die Ente, das Kälbchen, der Fisch. Der Truthahn, das Lamm und das arme Schwein erleben fürs Fest nur Folter und Pein. Habt ihr Menschen darüber je nachgedacht, was die Tiere Entsetzliches mitgemacht, bevor sie auf euren Tälern landen, dass sie sich in Todesqualen wandten? Fürs Fest der Liebe in engen Kisten müssen Millionen ihr Leben fristen. Fürs Fest der Freude gequält und geschunden. Fürs Fest des Friedens, was zählen ihre Wunden? Doch das wollt ihr nicht hören, geschweige denn sehen. Wollt lieber verdrängen und nichts verstehen. Wie könnt ihr Anspruch auf Frieden erheben, wenn ihr so umgeht mit anderen Leben? Während ihr nun auf das Weihnachtsfest harrt, werden die Tiere zum Schlachter gekarrt, mit blutigen Striemen ihr Leib übersät, vergebens ihr Blick jetzt zum Himmel fleht. Wie ist das nun in Einklang zu bringen, töten und fröhliche Lieder singen? O du selige Weihnachtszeit, für Menschen der Frieden, für Tiere das Leid. Ihr wünscht euch selber Gesundheit und Glück, doch bei den Tieren, da schreckt ihr vor nichts zurück. Hauptsache ist, der Braten wird schmecken, egal ist es doch, wie die Tiere verrecken. Freut euch, die heilige Nacht, die ist schon da, für die Tiere das Schlachtermesser, Halleluja!